Du machst mich krank. Nein, nicht im übertragenen Sinn. Du machst mich krank. Mit deinen Lügen, deinen Versprechungen, deiner gespielten Unschuld, mit deinen Medikamenten, die dir mir jeden Tag ins Essen mischt. Du nutzt die aus, die sich nicht wehren können. Und du betrügst die, die an dich glauben. Ich habe es satt, dass deine Wegen alle leiden. Dabei bist du sowas von überflüssig. Kein Mensch braucht dich. In deiner Geschichte blendest du nur Idioten. Du bist nicht unersetzlich. Also tu dir selber einen Gefallen und der ganzen Welt gleich mit. Verschwinde aus meinem Leben und verschwinde aus meinem Kühlschrank. Keiner braucht dich hier. Und ich am wenigsten. Goodbye, Milch. Du bist nicht fest. Du bist nicht fest. Wir befinden uns. Aber erst include drei Tage. Wie Physiz لكن dein Gasht. Vielen Dank.